Es hat es gerade passenderweise aufgehört zu regnen. Ich hatte den Trail tatsächlich schon mal abgefilmt, aber da hat man gar nichts zu sehen vor lauter Regen. Oh, es ist aber schon ganz schön rutschig hier. Boah, hast du den Baum getan? Boah, da stelle ich doch gleich mal meinen Dämpferweicher. Oh Gott, ich kann gar keine Spitzkernen fahren. Vor allem nicht, wenn man sein Vorderrad nicht umsetzen kann, weil es so rutschig ist. Hier ein Gewicht ist weggerutscht. Oh Gott. Ah. Oh Gott. Ah. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Was? Hier ist der Trail schon zu Ende? Das ist ja schade. Ich dachte der wäre viel länger.